Bandana Ich kenne eine Ziege nach Joana Sie spielt so gerne das Piano Sie war wirklich cool, wie sie saß auf dem Stuhl In nem Kleid und nem gelben Bandana Zeig her! Wow! Wow, das ist für den Anfang gar nicht schlecht Dein Gesang reicht schon mal fürs Melken Jetzt machen wir Käse draus Das ist Fernando, der Postbote Er kommt wirklich jeden Tag hier hoch? Nein, nur wenn es was Wichtiges ist Danke, dass ihr gewartet habt Ihr lebt wirklich weit oben Meine armen Beine Hallo, du musst Mia sein Ja Hab von dir gehört Gut, Sarah Wir haben hier einen Brief für dich Hier Du musst hier unterschreiben S A R Fernando, du behandelst mich, als ob ich dumm wär Wirklich? Äh, entschuldige Danke Und äh Mach's gut, Fernando Ihr auch Beide Es ist so heiß heute Immer dasselbe, jedes Mal Mia, sagst du mir, was das ist? Er ist von der Dino-Risi-Schule Dachte ich mir Soll ich ihn dir vorlesen? Ähm, nein Ist alles in Ordnung? Ja Klar, aber wenn du Kannst du mich kurz in Ruhe lassen, bitte? Ich brauche etwas Zeit für mich Sarah, tut mir leid Und ich, äh Perfektes Timing Wie lautet dein Passwort? Wo zwei Schwestern wahrlich sich streiten Findest du das Herz und harmonische Seiten dephest Timing Wie lautet